Halli, hallo. Na, gucken mer mal, wie die Server überlastet sind. Ja, hot man praktisch. Gucken wir halt, ne? Ja, Fortnite ohne Bauen, ne? Und besser, find ich. Und schöner. Wo denn hin? Sehen wir dann schon, ne? Kein Rucksack. Och, komm. Servus. Ach, Mann. Mann, warum war die Waffe leer? Nee, keine Ahnung, ob das geht. Das können wir mal probieren. Schade. PC, bis ich den in meinem PC jetzt wieder hochgefahren hab, sin 100 Jahr vergangen. Jetzt schmeiß ich ihn nimmer an. Na, schmeiß ich nimmer an. 100 Pro schmeiß ich kein PC mehr an. Hol ich kein PC mehr. Nee, nee, nee. Was hat schon 90 %? Ach so. Aber ich komm in die Lobby net zurück. Was ist denn das schon wieder? Ja, ich warte auf eine Antwort. Ja, ich glaab, es wird heut nix mehr mit PUBG. Ja, ich schalt jetzt PUBG aus, auf das Spiel hab ich koi Lust mehr. Also, hauen Se rinne. Ciao, ciao. Jetzt PUBG regt mich grad schon wieder so auf. Ich spiel jetzt LS. Ciao. Oder? Na doch. Das kann ich.